Offizielles Crafting-Statement zu Eli und Rohat. Eieieiei. Moin, kurzes offizielles Video seitens der Craft Attack Orga. Es ist auch abgesegnet worden von allen Teilnehmern, das einmal zu adressieren und klarzustellen. Weiß ich nicht. Naja, es hat halt keiner geantwortet und deswegen. Also ich habe es auch gelesen, aber ich habe einfach nichts geantwortet. Also hier Also es hat ist unser offizielles Statement. Wer mich nicht kennt, ich organisiere zusammen mit Early Boy seit einigen Jahren Craft Attack. Ich bin immer ohne Facecam unterwegs, fahre daher ich halte lieber mein Maul. Hey, doch, hey. Das Video einfach mal durch die Map der letzten Season, beginnen hier bei meiner Base. Eigentlich würden wir mit den betroffenen Leuten sehr gern persönlich reden, aber mangels Kontakt und da das Thema auch dieses Jahr erneut wieder in der Öffentlichkeit steht, kommt dieses Video. Es berichten bereits wieder Online-Magazine über das Craft Attack Teilnehmerthema, insbesondere bezogen auf Aussagen von Eli Geller und Rohat, die diese Sachen Wer liest die Scheiße? wohl mal on Stream erwähnt haben und zwecks der Teilnahme an Craft Attack. Ich fange ganz kurz mit Eli an, dann geht's weiter mit Rohat. Ich hoffe, dass insbesondere die beiden irgendwie in das Video kommen und das sehen, das wird wahrscheinlich schon irgendwie klappen, aber auch die Öffentlichkeit geht das durch die bereits passierten Ereignisse was an. Eli hatte wohl gesagt, und ich zitiere mal aus dem Artikel, er habe jedoch das Gefühl, dass, in Anführungszeichen, die nicht alle wollen und die in Anführungszeichen eingefleischte Community etwas gegen seine Teilnahme hätte. Schließlich könnte er das Spiel gar nicht richtig spielen. Also, das stand da so. Halt. Wir haben noch nie, weder intern. Also, dass die Crafting-Community da was dagegen hätte, das stimmt halt. Da kann man auch nichts machen. Das war auch bei mir war das auch so am Anfang. Bei mir haben die auch gesagt, Digga, was macht er da? Und Crafting 10 auf einmal, oh geil. Noch sonst wo seine Teilnahme kritisiert. Nicht eine Stimme hat das gesagt. Ich spreche für die ganze Gruppe. Es ist uns vollkommen schleierhaft, wie dieser Schluss gezogen wurde. Man muss für das Projekt auch kein Minecraft-Experte sein. Es gibt und gab noch nie Teilnahmevoraussetzungen. Und es gibt immer wieder Teilnehmer ohne große vorherige Spielerfahrung. Nicht sicher, wie gut die Beispiele gerade gewählt sind, aber Trimax kam Staffel 7 dazu, kurz nachdem er angefangen hatte im Sommer. Syndica ist nicht viel. Ich finde dieses Voting, dieses Voting geil, dass man voten kann, wer reinkommt. Ich habe keine Ahnung, Digga. Ja, wie sonst? Ja, das frage ich mich auch gerade. Also ich check schon, Digga, es soll ja nicht jeder Schwanz jetzt in Crafting reinkommen. Das ist klar. Aber halt, Digga, Eli Rohat, dass man da voten muss, Bruder. Keine Ahnung, überdumm, Digga. Lass dich doch einfach direkt mitmachen. Ist ja nicht mehr so. Ja, jetzt ist nicht mehr so. Aber, Digga, das ist nachdem es erstens Hate gab und nach 10 Craft Attacks. Ja, jetzt ist es nicht mehr. Hey. Weiß ich nicht, Digga. Digga, das, was mich immer noch so sauer macht. Digga, man braucht jetzt 51% Ja-Votes, um reinzukommen. Digga, ich habe mich 5-mal beworben und es war 5-mal 70%. Hätten wir das nicht früher machen können. Ja, und bei diesen 50% bin ich mir jetzt auch nicht sicher, ob das gut ist, weil es votet eh fast keiner. Und dann, ja, ich weiß, keine Ahnung, Digga. Dann hast du, keine Ahnung, so eine Crafting-Gruppe, ne, die unter sich was machen. Die voten halt alle ja, die anderen halt nein und dann kommt er trotzdem rein. Keine Ahnung. Dieses Voting macht irgendwie alles keinen Sinn irgendwie. Ich weiß es nicht. Viel Minecraft unterwegs, meines Wissens nach. Die Lara ist frisch dabei und wird diese Season wahrscheinlich dazu stoßen. Es gibt absolut keinen Leistungsdruck, Bedingungen oder ähnliches. Wir sind auf dem Server, um Spaß zu haben. Jeder sucht sich seine Projekte, die er fühlt, mit den Leuten, auf die er gerade Bock hat. Ja, eben, ohne Voting einfach so simply macht mit, Bro. Ja, ich habe keine Ahnung, Digga. Wir sind auch nicht in riesigen Talkgruppen. Wir nutzen eine Voice-Mod, mit der man in-game mit Spielern der Nähe sprechen kann oder eine private Gruppe erstellen kann, die unbegrenzt Reichweite hat. Man muss nicht jeden der Teilnehmer als Freund in Discord adden, es ist alles komplett locker bei uns. Ich habe zu Eli nicht eine einzige kritische oder ablehnende Stimme bei uns im Discord gelesen und ich spreche für alle Teilnehmer, wenn ich sage, wir würden uns sehr über eine Teilnahme freuen. Troll Despair, Digga. Weil sie schon ein paar Mal uns gebieft haben. Junge. Dann ging der Artikel im Magazin noch weiter in Bezug zu Rohat. Wie Rohat berichtet, sei er bereits ein Jahr zuvor eingeladen worden. Bei einer Abstimmung hätten sich die Veranstalter dann jedoch gegen ihn entschieden. Dieses Jahr sei zwar erneut gefragt worden, es habe für ihn jedoch wenig Sinn, teilzunehmen, wenn die Leute ihn gar nicht dabei haben wollen. Das ist nicht richtig. Wir haben letztes Jahr, und vor allem auch nicht nur die Veranstalter, sondern wenn dann alle Teilnehmer, nicht über Rohat abgestimmt. Das passiert. Ja, es war ein Dreier-Vote. Es war Rohat, Phoebe und noch irgendeiner. Trotzdem, Digga. Was mit? Digga, wenn einer der Teilnehmer letztes Jahr aus Rage voreilig Informationen liegt, die aus dem Kontext gerissen werden und faktisch falsch sind. Hier, ich lege mal, mit Genehmigung, den Stimmzettel.
Wir haben letztes Jahr über ein Dreierteam bestehend aus Rohat, Phoebe und Sergen in die Runde gefragt. Das ist das erste Mal so passiert und technisch eigentlich überhaupt keine gute Idee gewesen, das so umzusetzen. Die Personen hätten einzeln draufstehen müssen. Aber ich hatte die Info bekommen, dass sie nur zu dritt mitmachen wollen, war nicht optimal angepackt worden. Bedenkt, Rohat ist in der Gleichung nur ein Drittel. Alle Nein-Stimmen können also nicht gegen ihn persönlich gelten. Wenn sich die Nein-Stimmen unter allen 3 Personen, jetzt haltet euch fest, gleichmäßig aufgeteilt hätten, was eventuell anzunehmen gewesen wäre, wären sie mit jeweils einem unfassbar guten Ergebnis von 80% Ja für alle reingekommen. Wir hätten dann wahrscheinlich, Was hat er gesagt? euch fest, gleichmäßig aufgeteilt hätten, was eventuell anzunehmen gewesen. Wenn sich die Nein-Stimmen unter allen 3 Personen, jetzt haltet euch fest, gleichmäßig aufgeteilt hätten, was eventuell anzunehmen gewesen wäre, wären sie mit jeweils einem unfassbar guten Ergebnis. Das macht gar keinen Sinn. Das macht gar keinen Sinn. Oder, obwohl, ja doch. Nee, hä? Wir haben 3-mal so viele Nein-Votes gekriegt eigentlich, weil es Teamvote ist. Hä? Ich check's gar nicht. Also es war ein Dreier-Vote, das weiß ich. Also alle 3 standen auf einem Ding, wo du einmal Ja oder einmal Nein machen konntest. Und es haben weniger als 70% nicht Ja gemacht. Sagen wir, es gibt Leute, die mögen einen nicht, dann zählt das auch für die anderen 2. Ja, okay, check. Von 80% Ja für alle reingekommen. Wir hätten dann wahrscheinlich nochmal einzeln abgefragt, bevor das endgültig festgestanden hätte. Und bevor wir es nochmal aufdröseln konnten, ging das öffentlich durch die Runde. Die Kommunikation war maximal ungünstig und nicht im Interesse unserer Gruppe. Der Schaden war angerichtet. Ich bin mir geile Aufnahmen und so. sehr sicher, dass das noch ganz anders ausgegangen wäre. Und generell, eine Nein-Stimme heißt nicht persönliche Ablehnung. Es gibt verschiedene Gründe und kann auch je nach Season unterschiedlich ausfallen. Einige Teilnehmer haben 3 Anläufe gebraucht und sind heute super zufrieden und jedes Jahr dabei. Ich selbst wurde übrigens in Staffel 2 Bro, das Bär, ich wurde 4-mal abgelehnt. Aber ich weiß, dass der ein oder andere von Craftic mich nicht mag. Das weiß ich. auch abgelehnt. Bei Staffel 3 hat Und wenn die mich dann treffen, haben die eine Maske auf. dann geklappt und seit 6 Jahren organisiere ich das Projekt. Für dieses Jahr gab es bisher noch keine einzige Person unserer Gruppe, die sich gegen Rohat ausgesprochen hat. Und genauso wie bei Eli möchte ich hier für alle Teilnehmer sprechen, wenn ich sage, wir würden uns auch über eine Teilnahme sehr freuen. Lasst uns gemeinsam eine richtig geile 11. Staffel machen. Und gerne können wir untereinander noch mal quatschen. Vielleicht kann ein gemeinsamer Kontakt, sei es Revi vielleicht oder Hanipu, den Discord-Kontakt zu mir weiterleiten. In diesem Sinne, wir sind gespannt auf eure Antworten. Also ich bin ehrlich, ich glaube, Rohat wird das überhaupt nicht jucken. Ich glaube, das wird den überhaupt nicht jucken. Der wird sagen, die können Eier lecken und dann macht er seinen Server. Aber mal gucken. Maybe, vielleicht. Die sollen Eier lecken. Unkindig von ihm aber. Nö, warum? Ich check's ja. Also ich check's, weil der will ja nicht mit Leuten spielen, wo Nein gewotet wurde. Sag nicht zu viel. Ja, Digga, danach bin ich Craftic raus. Ich hab mein Maul. Ja, mal gucken. Also ich hab jedes Mal, wenn es um Craftic-Thema geht, Digga, ich hab Herzrasen, Bro.